In jedem Jahr, da nimmt er sich ein anderes Sommercamp vor. Und dann nimmt er Rache für die furchtbaren Dinge, die die Kinder ihm angetan haben. Jedes Jahr tötet er. Im Camp Stonewater lauert das Entsetzen. Flammen machten aus ihm ein Monster. Du wirst ihn nie wieder vergessen, diesen Anblick. Nun ist er getrieben von einem einzigen Gedanken. Rache. Brennende Rache. Hör mir zu, da draußen ist ein Killer-Jib. Camp Stonewater. Das Camp der Schreie. In Camp Stonewater regiert der Teufel mit dem Todesklingel. Diese Sommerferien enden mit dem Widerhall deiner Schreie. Lauf um dein Leben. Versteck dich. Er kommt. Der Teufel mit dem Todesklingel. Brennende Rache. Seht nicht hin. Er sieht euch. Nicht atmen. Er würde euch hören. Und bewegt dich nicht sonst. Bist du tot?